Der Megale stammt ebenfalls aus Apulien. Im Gegensatz zu vielen anderen Weinen aus Apulien ist er sortenrein ausgebaut. Allerdings hat er auch ein bisschen Holz mitbekommen. Die Rebe, die wir hier verwendet haben, ist die Negro Amaro Rebe, bekannt vom Salice Salentino. Und danach reift der Wein 3 bis maximal 5 Monate in Barrique-Holzfässer. Die Farbe ist sehr weinig, sehr dunkel, samtiges Rubinrot mit ganz leichten pinkfarbenen Reflexen. Die Nase erinnert an Schokolade, dunkle Schokolade, bisschen Pflaume und natürlich wegen dem Barrique-Ausbau eine Note Vanille. Im Mund, wie ein Barrique-Wein eben schmeckt, öffnet sich sofort, ist sehr breit, hat eine relativ hohe Säure, die man auch schmeckt. Allerdings sind die Tannine sehr weich, ein sehr robuster Wein, ein sehr strukturierter Wein, der eine sehr hohe Intensität an den Tag legt.